Instrument ist halt auch eins, das sehr, sehr viel zurückgibt. Also das Instrument an sich, ich finde beim Keyboard zum Beispiel erzeugst du halt schöne Töne und Melodien, die jemanden berühren oder die dich selbst berühren. Aber beim Schlagzeugspielen ist es halt, dass du einfach diese Energie zurückbekommst. Da geht es weniger um den Sound an sich, eher diese Energie, die von so einem Beckenschlag zum Beispiel zurückkommt. Oder wenn du so richtig hier auf die Floortom raufschlägst, wie das vibriert und so. Dieses einfach, du spürst das so krass und das finde ich halt mega geil. Also ich spiele eigentlich schon mein Leben lang Schlagzeug. Ich kann mich echt nicht erinnern an eine Zeit, wo das Instrument so nicht da gewesen wäre. Mein Dad, der hat auch Schlagzeug gespielt und das Drumset, das war halt einfach immer voll präsent. Witzigerweise war ich ganz lange also überhaupt kein Equipment-Nerd. So, das war völlig uninteressant für mich. Das hat aber immer mehr Wichtigkeit bekommen. Der Akustiksound ist mir schon wichtig, einfach auch fürs persönliche Wohlfühlen. Das macht ja auch ein bisschen Charakter aus von einem Drummer, wie man klingt. Also man erkennt ja manchmal auch Schlagzeuger einfach an der Art, wie sie klingen oder wie ihr Set auch klingt. So, oder mehr oder weniger ist es die Verbindung von beiden. Und mir ist das persönlich auch wichtig geworden, einfach einen guten Sound zu haben, bei dem ich mich wohlfühle, bei dem ich mich auch so wiedererkenne. Die Schulzeit, wo ja viele irgendwie auch mal so, ey, nee, ich muss jetzt mal lernen, so, das war bei mir nie. Das war jetzt immer eigentlich, ey, ich will Musik machen. Und ich wollte auch eigentlich direkt nach dem Abschluss so musikmäßig was machen, so beruflich oder in die Richtung gehen. Und meine Eltern haben da so ein bisschen die Bremse reingehauen und haben gemeint, nee, du gehst erstmal einen normalen Weg und lernst mal so ein bisschen Job oder so. Und dann habe ich halt eine Ausbildung zur Erzieherin gemacht. Und da bin ich dann auch echt nochmal hängen geblieben, ein paar Jahre. Habe gearbeitet, ganz normal, aber halt immer nebenbei gespielt und in Bands gespielt und so. Und auch Songs geschrieben schon. Irgendwann kam der Punkt, wo ich mir gedacht habe, so, das kann es jetzt einfach nicht sein. Das ist es einfach nicht, was ich mein Leben lang machen will. Und habe dann einfach so einen Cut gemacht, nochmal relativ spät und bin studieren gegangen. Es ist immer wichtig, so eine eigene Marke zu haben, so ein eigenes Ding, dass es auch wirklich interessant ist für andere. Das schwerste Part in der ganzen Nummer. Das ist schon so, dass man halt einfach auch viel sich mit dem Instrument und der Musik befassen muss und viel üben muss, finde ich. Was woanders vielleicht lernen ist. Aber da trennt sich leider ganz schnell die Spreu vom Weizen. Am Anfang natürlich ist alles irgendwie schwer und erstmal irgendwie so eine Routine ins Üben zu bringen und auch konzentriert über Stunden weg zu üben, ist jetzt auch nicht so easy am Anfang, aber ich übe sehr gern und mir macht es Spaß. Ich bin eigentlich jemand, der länger braucht, bis ich neue Sachen irgendwie drauf habe. Und deshalb habe ich, glaube ich, auch einfach viel mehr üben müssen als andere vielleicht, denen mehr zufliegt. So. Das ist natürlich bei einem Job manchmal so, dass ein Zeugnis mehr wert ist oder mehr zählt erstmal als vielleicht, keine Ahnung, das tatsächliche Können. Das merkt man ja oft erst hinterher. Also die Musik hat mir immer schon viel bedeutet, vor allem das Spielen, weil Feedback so vom Instrument, also ich finde halt einfach das Feeling während dem Spielen mega cool so. Es gibt mir total viel, diese Energie, die man rauslassen kann, aber die auch irgendwie so von diesem Instrument an sich wieder zurückkommt, diese Wucht einfach, die man auch vor der Bühne hören kann. Und das spüre ich ja auch beim Spielen und das gab mir schon immer sehr viel. Ja, diese Macht irgendwie, die dieses Instrument hat, zu spüren. Halt auch, dass der ganze Körper dabei in Action ist. Dieses ganze Element, halt alles, was dazugehört irgendwie beim Schlagzeugspielen. Das ist ja auch, das ist irgendwie Unabhängigkeit, du machst irgendwie komplett was anderes mit jedem Glied. Dann halt auch, wenn du mal schneller spielst, das ist ein Gefühl, es geht durch den ganzen Körper und das bringt mir halt unheimlich viel. Ich habe manchmal eine rhythmische Idee,
Also es geht aus verschiedenen Richtungen. Irgendwie. Manchmal beginne ich mit einer rhythmischen Idee oder habe einen Groove. Oder ich habe eine Idee, die harmonisch beginnt, wo ich einfach erstmal so ein harmonisches Gerüst bastel und dann mir überlege, was kann ich da drauf spielen. Das hat dann in dem Moment auch noch keine Struktur oder Form oder so, wie man es kennt von Songs, sondern es ist einfach erstmal, das sind eigentlich so Bausteine am Anfang. Also ich bin grundsätzlich immer tierisch nervös, gerade so wie heute, wenn es so die erste Show ist von so 4 oder 5 Shows, ist es eigentlich immer so, dass das eigentlich der Warm-up ist. Da passiert immer noch ganz viel, weil ich erstmal wieder brauche, weil so eine Klinik ist halt was ganz anderes als ein Konzert. Und es fühlt sich einfach total anders an. Man steht irgendwie so im Fokus, man ist im Vordergrund. Ich habe dann immer wieder bei der ersten Klinik das Gefühl, alle starren mir auf die Finger. Also es ist halt was ganz anderes, als wenn ich jetzt ein Konzert spiele, wo ich mich einfach mal so ein bisschen hinter meinem Instrument einfach zurücklehnen kann und ja, chillen kann halt bei ein paar Grooves. So. Deshalb bin ich da eigentlich schon immer ziemlich nervös und ich fühle auch immer vorher schon so, ob das dann heute was wird oder nicht, weil es ist auch immer so ein bisschen körpergefühlsmäßig abhängig einfach. Ich mache jetzt keine halbe Stunde Pad-Session oder sowas, aber ich dehne ein bisschen gerade die Armmuskeln und mache so ein paar Stretch-Übungen. Mittlerweile ein ziemlich wichtiger Teil vorher. Wenn ich mich schlapp fühle, dann weiß ich schon, oh Gott, ich muss heute echt so 3, 4 Red Bulls trinken, dass das irgendwie was wird. Oder wenn ich tierisch nervös bin, dann muss ich so 2 Bier trinken, dass ich runterkomme und so. Also ich fühle das immer schon vorher so ein bisschen. Es gab schon Zeiten, wo ich das empfunden habe, wie dass ich mehr auf die Finger geguckt bekommen habe oder schneller und dann halt auch schneller kritisiert worden bin, als es vielleicht bei einem Schlagzeuger der Fall ist. Weil die Aufmerksamkeit halt sofort da ist, aber dann musst du auch erstmal irgendwie so gefühlt zeigen, was du kannst. Und dieses Gefühl, das habe ich einfach auch schon mal aus Selbstschutzgründen irgendwie abgelegt. So. Also ich spiele natürlich sehr, sehr gerne meine Songs, also das macht natürlich Bock. Aber ich finde eigentlich cooler in dem Moment mal irgendwie also mich auf die Leute einzulassen, auch mal reden zu können mit denen, weil ich oft ja nur Feedback über Social-Media-Seiten bekomme und nie die Gelegenheit, mal wirklich so face-to-face auch mit Leuten zu reden und Fragen zu beantworten. Und deshalb finde ich den Teil eigentlich, ich würde jetzt mal sagen, am besten. Einfach so einen Austausch auch zu bekommen mit den Leuten, die dann da sind. Ich wusste eigentlich schon immer, dass es die Musik ist. Ich bereue diesen Schritt auch überhaupt nicht. Also ich bin echt mega happy, halt einfach diesen Schritt gegangen zu sein und jetzt das machen zu können, worauf ich einfach Bock habe. Und es fühlt sich halt auch null die Bohne so an, als würde ich halt arbeiten. Also ich muss es mir manchmal echt so in manchen Dingen vor Augen halten, dass ich jetzt auch hier gerade mal einen Job mache, weil das halt sich so null so anfühlt irgendwie. Ja, Musik zu machen, klar, das heißt oder so, lern mal was Anständiges. Aber was ist denn was Anständiges? Also wahrscheinlich etwas, wo man halt jeden Monat irgendwie regelmäßig sein Gehalt auf dem Konto hat. Aber das habe ich halt auch.